Der du die Zeit in Händen hast, Herr, nimm auch dieses Jahres Last und wandle sie in Segen. Nun von dir selbst in Jesus Christ die Mitte festgewiesen ist, für uns dem Ziel entgegen. Ich wünsche Ihnen ein frohes und gesegnetes neues Jahr 2022. Lassen wir das Alte hinter uns und freuen wir uns auf ein verheißungsvolles neues Jahr. Lassen wir uns auf ein verheißungsvolles Jahr 2022. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020